Ich Ruhe in Gott Lieblicher Bruder, vergiss nicht, dass du im Einssein mit uns allen in Gott ruhst. Seine stille Liebe führt dich in vollkommene Gewissheit, in tiefen Frieden und ewiger Geborgenheit. Bruder, höre auf unseren Vater, der dir sanft sagen möchte, wer du in Wahrheit bist. Du bist Gottes Sohn, so schuld und sündenlos, leichtend in der Stille, ewig liebend und geliebt. Gott, unser Vater, schenkt sich dir in voller Hingabe, damit du die Wahrheit erkennst und die Sühne annimmst. Seine Gnade bezeugt deine Unschuld. Bruder, nimm dich so an, wie Gott dich schuf und sprich mit ihm durch den Heiligen Geist. Das ist das wahre Leben, das Leben mit Gott. Jetzt Wir alle, der eine, sind wie Gott uns schuf. Amen.